hallo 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 zu einem neuen autofritz video heute habe ich aus meinem lustigen ordner ein geburtstagsgedicht zum 80 geburtstag es ist recht kurz und knackig aber ich lese es vor ok hallo liebe gäste die winnie ist nun 80 jahr wie gut du aussiehst einfach wunderbar gibt nur deinem leben weiter so viel schwung dann bleibst du elastisch und noch lange jung ja du nahmst dem leben einfach alles hin was du auch getan hast alles hatte sinn stets warst du vergnügt hat immer frohen mut was die liebe angeht warst du auf der hut heute sind wir alle dir zu ehren hier wo sollst du heute leben darauf trinken wir lasst die gläser klingen das ist nur so schalt denn man wird nur einmal 80 jahre alt ok ich glaube hat irgendjemand bestimmt mal gedichtet was auch nicht im internet so bekannt ist aber wahrscheinlich gar nicht bekannt ist deswegen wenn du das verwendet hast wahrscheinlich ein einzelstück was noch keiner kennt es ist kurz von der kurze aufmerksamkeit spannen im smartphone zeitalter ist das wahrscheinlich nicht verkehrt ok ich hoffe es hat dir gefallen lassen dann kommentar da den kanal gerne abonnieren daumen hoch hinterlassen wie auch immer ich freue mich schon nicht beim nächsten video wiederzusehen bis zum nächsten video dein auto fritz ciao ciao